Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWT Sports. Heute die SWT Nummer 58? 57. 57? Scheiße. Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWT Sports. Heute Technik, Bikeporn, Bike-Vorstellung. Die SWT Nummer 57. Neben mir der Andi, der Besitzer dieses stolzen Bikes. Ne, der stolze Besitzer dieses Bikes. Besitzer dieses Bikes, ja. Servus. Jo. 57, die hat man lange nicht gesehen, ne? Nee. Wirklich Lange zu nicht. lange, ne? Ja. Wie haben wir uns kennengelernt? Der glaub- Drogenfahnder. Der Drogenfahnder, genau. Ich habe das Urmodell vom Drogenfahnder gekauft in Schweinfurt. Wir dürfen natürlich nicht verraten, wo. Ja, von dem habe ich die R100R damals gekauft. Sie sah ziemlich hässlich aus, aber gut. Sie war lila, schwarz, ne? glaube- Mit Chromdeckeln. Ja, genau. Aber überall drauf, nicht nur auf den Vergasern. Nein, das haben wir dann alles hervorragend weggenommen. Die Gabel, die drin war die erste Gabel aus meinem Rennmoped. Mhm. Dadurch bist du dann zu mir gekommen, weil der SWT auf der Gabelbrücke Ja, stand. genau. Genau. Nachdem es ja in der Region ist und ich aus Bad Kissingen komme und Üchtelhausen jetzt nicht so weit ist, also Feldwege, glaube ich, 18 Kilometer, wenn man den direkten Weg nimmt. Ja, so sind wir zusammengekommen. Und dann haben wir sie zerpflückt und haben sie komplett neu aufgebaut. Wie war das Zerpflücken dann? Das Zerpflücken war noch relativ einfach. Schwieriger war dann wieder alles so hinzubekommen, dass sie dann am Schluss auch so aussieht wie jetzt. Aber das ging alles. Also ich denke, wir haben 3 Monate gebraucht. Ich war ja, glaube ich, fast täglich drüben. Betreutes Schrauben. Meine Frau hat sich sehr gefreut, weil ich völlig entspannt war abends, wenn ich heimgekommen bin. Ich kann es nur empfehlen. Ja, nach 3 Monaten war sie soweit fertig. Wir haben sie lackieren lassen und haben sie damals, meine ich, direkt auf den Anhänger gestellt und sind dann irgendwie mal schnell nach Finnland gefahren und sind dann von Finnland nach St. Petersburg, querfeldein mit dem Kompass. Also das Motorrad, es war so, an einem Motor wollte der Andi noch nichts machen. Das ist bis heute noch nichts gemacht worden. Ne? Nee, ist alles original noch. Und ja, wir sind davon ausgegangen, weil das Motorrad da bis zur Werkstatt gefahren ist, dass auch alles passt. Und ich muss jetzt sagen, in St. Petersburg habe ich auch nie das Gefühl gehabt, dass der Andi der langsamste ist, obwohl er der älteste in der Gruppe war. Das ist ganz schön alt, ne? Muss ich jetzt mal so sagen. Wir hatten noch den Georg dabei, Das junge den jungen Spritzer, der dann eigentlich immer die Bremse war. Hoffentlich sieht er nicht dieses Video, sonst haben wir einen Freund Ich glaube, der weniger. schaut den Kanal nicht. Ich glaube, der schaut andere Kanäle an. Okay. Huschquana. Oh, Ja, der war immer der langsamste. Ja, und wir hatten eine richtig geile Tour da in Russland, war richtig cool. Der Körber war noch dabei, der Bernd. Wer den kennt, der hat früher für KDM Madekhofen in der Dakar geschraubt. Mit dem bin ich auf Achse übers Baltikum raufgefahren. Und wer sagt, das ist ein Blödsinn, es ist ein Blödsinn. Und es kostet echt viel Zeit, aber ich wollte das Baltikum mal sehen und ich war total froh, dass ich mir die Zeit genommen habe. Und ich bin auch froh, dass wir da 2017 diese Tour gefahren sind. Das war dann auch die letzte richtige organisierte Enduro-Boxer-Tour, wenn man mal so nach hinten schaut, weil alles schwieriger war. So mit Russland, alles wurde dann viel schwieriger, ja. die Einreise, die Übernachtungsstätten. Wir hatten ja da in diesem Schloss übernachtet, das war wirklich wild. Ja, es war nur wild. Eigentlich war es nur wild, aber es war gut. Das war ja das Schöne daran. Auf dem MIG-Flugplatz, Ja, genau. wo dann der Motor ein Loch gehabt hat von der KDM. War das da? War das in dem Jahr? Ja, ne? Nee. Oder war das ein Jahr vorher? Muss ein Jahr vorher gewesen sein. Noch hat man keins im Motor gehabt. Auf dem Flugplatz Also war an der auf jeden BMW Fall- sowieso nicht, wenn dann an Nee, irgendeinem das war Österreicher. so ein österreichisches Ja, Modell ja. in Orange. Ja, genau. Ja, auf jeden Fall, dieser Flugplatz ist gigantisch. Ja. 9 oder 10 solche Flugplätze gibt es rein um St. Petersburg rum und damit haben die halt quasi, heute wird man sagen, die eiserne Haube von St. Petersburg gebildet. Genau. Also die Verteidigungsstrategie war das. Und wir sind da eingedrungen, wild mit den Motorrädern. Ich bin da auch einmal in den Stacheldrahtzaun gefahren. Das war aber dann im Jahr, wo ich den Zaun direkt vorne an der Windscheibe hängen gehabt habe. Ja, war nicht so lustig. Und wo ich dem Raketenbasismann sein Schild entwendet habe. Ja, und ich habe noch ein Stück von der Uniform mitgenommen. ja. Coole Sache. Das Motorrad hat dann seine Feuertaufe, heißt es dann, Ja. bewiesen. Und
ich habe vorhin gesagt, ich habe nie gedacht, ne, also ich habe nie das Gefühl gehabt, dass der Andi der langsamste ist. Und für die TÜV-Abnahme war das auch 2017 schon so, dass wir auf den Prüfstand mussten. Und dann sagt der TÜV-Prüfer, er kann auf diesem Motorrad einfach keinen TÜV geben, egal was wir damit gemacht haben. Er kann keinen TÜV nach der Tour. Weil das Motorrad keine 30 PS hat. Stimmt, wir hatten einen Defekt gehabt. Da waren beide Membranen in den Vergasern durch. Ja. Und ich hatte nie Probe gefahren. Und der Andi ist die ganze Tour mitgefahren und hat nie gejammert. 30 PS ging das trotzdem ziemlich flott. Du warst einer der flottsten, muss ich sagen. Alles gut. Aber gut, ich denke, der Schaden kam irgendwann mittendrin. Der war nicht von Anfang an. Also. Aber ist egal. Es hat funktioniert und es ging gut. Alles prima. Es muss man echt sagen, das ist das Coole an so einer BMW, ne? Dass die einfach so Sachen wegsteckt. Ne? Ja. Nein, ein sehr, sehr, sehr tolles Moped, ich muss es wirklich sagen. Wir müssen unbedingt ein paar Clips mit einblenden, die leihen wir uns dann einfach vom Georg von 2017 aus Russland. Hey, das ist Timing, Jungs. Das ist Timing. Servus. Wir sind Boah, guckt euch das an, wie hier aufgetischt ist. Der dicke Lachs frisch vom Grill. 0W60, klar, gefiltert. Jetzt steht er noch drin. Da! Applaus für Georg! Wunderbar, prima gemacht. Und wir begleiten Andi mal doch. Ja. Also das ist mein schönes Visum. Damit möchte ich dann wieder zurück in die EU, ins gelobte Land. Oh, hast einen russischen Pass bekommen? Ja, das ist Mitglied der Blutsbrigade. Das ist also auch eine Möglichkeit, länger in Russland zu bleiben, wenn man möchte. Und was wir nicht vergessen dürfen, 2018 war ich auf der Russland-Tour, die Road of Bones, und 2019 sind wir zusammen im LKW in den Balkan gereist. Mit unserem nach LKW. Bosnien. Mit unserem 816 816, ja, hervorragend. Turbo mit dem Sportfahrwerk. Das war richtig geil. Schnell gekauft, schnell 8 Mopeds reingeschoben, schnell überladen, schnell das Ersatzmoped wieder raus. Und alle Reifen wieder ausgeladen. Alle Reifen wieder raus. Ja, und dann ab nach Bosnien. Das war die härteste Grenze in meinem Leben, die bosnische. Also ich war in Russland schon gestanden, aber die in Bosnien wollten uns wirklich nicht reinlassen. Nein, die wollten uns nicht reinlassen. Das, was uns einfällt hier, wo die ganzen Fahrer sind, und da habe ich ihn dann irgendwann gefragt, ob er den Michael Schumacher kennt und Formel 1. Ja, kennt er. Sag ich, glaubst du, der ist jedes Mal, wenn das Ding nach Bahrain oder sonst wo hinkommt, in seinem Auto sitzend? Nee, trotzdem, er will alle Fahrer hier haben. Naja, gut. Die waren aber in der Luft, ne? Die waren in der Luft, die sind gerade mit dem Flieger nach Bosnien. Aber gut, ich glaube, nach nur 6 Stunden war ich gekocht. Ich hatte die Betten raus. Also wir hatten den LKW aufgemacht, ich habe die Betten rausgestellt und wir haben gesagt, wir schlafen dann da. Also wenn er uns nicht wir reinlässt. bleiben so lange hier, bis wir reinkommen. Ja. Naja, gut. Und irgendwann Hat er kam dann, der mit der bosnischen Flagge auf der Ja, der Matratze, hat ne? dann gesagt, die Jungs sind gut, die dürfen rein. Haut ab, Weg von meiner Zollstation. einfach weg mit euch. Ja. Ja, und das war dann auch ein geiler Trip und für Bosnien hat es gelangt. Du bist ja hinterher gefahren. Wir haben alle unser Trecker schön mit Schokoladenpapier eingewickelt, dass Genau. wir nach Mostar an die Brücke konnten. Ja, zum Klippenspringen, nicht zum Brückenspringen. Da habe ich dann auch noch einiges an Bildmaterial, das ich nicht veröffentlichen darf. Aber meinen 2,5-fachen haben wir nicht gefilmt damals, glaube ich. Ne? Ich sag nur die Dame, ne, die du fotografiert hast. Ja, waren ein paar nette Damen unterwegs, ja. Aber gut, wir lenken ab. Ja, zum Moped. Es war eine Mystic, das hat man gehört, eine Mystic war es, ne? Oh ne, R80R, eine 80R. R100R. R100R. Ja. Es war eine R100R, es ist eine 1000 Kubik Maschine, die als Straßenmaschine einfach ein tristes Leben hatte und dann zur Enduro umgebaut worden ist. Der Tank, das ist ein Fake-Tank, das ist unser Tankdeckel, da ist ein Adapter drauf, deswegen sieht er aus wie von der GS. Das Heck ist eigens konzipiert für ein Motorrad,
ist hier ziemlich eingeschmälert, dass man auch schön, man sieht, dass man auch schön hier greifen kann mit den Stiefeln. Kotflügel, Plastik, ist von der LC4. Es ist die 18 Zoll Schwinge verbaut. Es ist ein 18 Zoll Hinterrad, Graz sind wegen Straßenreifen. Das war die letzte Tour, war ja diese, was hast du gesagt gehabt, dieses Wintertreffen, das du gemacht hast. Am Dolmar, genau. Nur der Motor, der ist noch in der Uhr. Der ist komplett Urstattung. original, ja. Es ist noch ein Satz Felgen dabei, also auch nochmal die Excel-Felgen, Hahnfelgen, so rum, mit der kompletten Motocross-Bereifung drauf. Also auch in Viertelstunde einmal durchgetauscht. Warum treffen wir uns jetzt an dem Motorrad? Warum treffen wir uns am Motorrad? Tja, also ich habe vor einem Jahr eine ganz blöde Diagnose vom Arzt bekommen und die lässt mir eigentlich jetzt keinen Spielraum mehr, jetzt groß auf dem Moped rumzutanzen. Und bevor sie blöd rumsteht, dann möchte ich, dass jemand anders einfach Spaß damit hat und deswegen soll sie jetzt einfach verkauft werden. Alles andere macht keinen Sinn. Tolle Zeit, tolles Moped, ist wirklich toll, also es funktioniert alles wie die Eins. Das Fahrwerk ist wirklich klasse. Wir sind mehrfach in der schwarzen Pfütze oben gefahren mit dem Simo. Richtig reingeknallt da oben. Also ich bin früher auch schon Motocross gefahren als Jugendlicher. Also da haben wir nicht viel anders heute die Mopeds bewegt, muss ich sagen. Also die geht wirklich durch alles durch. Ganz toll. Also man kann es kaum glauben, aber die 1250er GS-Jungs zeigen uns ja auch, wie man jenseits der 200 Kilo durch jeden Dreck kommt. Also das geht mit dem Ding natürlich ganz hervorragend. Wirklich gut. Alles bestens. Ja. Deshalb diese Bike-Vorstellung. Das ist eigentlich ein trauriger Anlass, muss ich jetzt sagen. Ja. Nicht eigentlich, es ist ein trauriger Anlass. Es ist traurig, aber Und hilft ja nichts. Muss man realistisch bleiben. Mir ne? spiegelt es immer, wie kurz dieser Zeitraum ist, in dem man Spaß haben kann. Und hier hat jetzt jemand die Chance, anstatt jahrelang auf ein Rolling Chassis zu warten oder auf den Umbau zu warten, einfach was zu kaufen, das benutzt ist. Und das Refreshen, es geht garantiert schneller als ein Neuaufbau. Wir haben die Möglichkeit, das Motorrad nochmal vorzustellen. Wir müssen auf jeden Fall ein bisschen was einblenden, weil es eine geile Zeit war. Und ja, und der Andi, der sucht eigentlich irgendeinen Klassiker für die Garage, den er sich anschauen kann, falls jemand sowas hat. Ja. Also Also hast du angeschaut? Imperia 500er. Das ist eher was zum Rumtuckern dann, also nichts für den Dreck. Die meisten stehen leider im Museum oder sonst irgendwo. Ich würde eins gerne haben zum Fahren. Also sowas, Imperia, D-Rad, Baujahr 29, das sind so die Apparate, auf die ich gerade so ein bisschen Also wenn man abfahre. Lust hat zu tauschen und seine Imperia daheim Ja. auf den Sack geht und er möchte lieber ins Gelände fahren, dann wäre das auch was. Ne? Ja, optimal. Ja, warum nicht, oder? Wir haben es jetzt ausgesprochen. Ja, wir Ne? haben es ausgesprochen, genau. Ich meine, wenn ich bei BMW bleiben wollte, dann könnte man auch mit einer R12 gut leben. Auch Baujahr 38, 39. Also irgend sowas in diese Richtung. Etwas gemütlicher, meinem Alter vielleicht entsprechend. Ja, Es ist deutlich einfacher zu fahren dann Ja. auf der Straße als eine Geländemaschine. Ja, haben wir noch was wir sagen können? Du gehst mal außen rum. Wir gehen noch mal die Punkte durch. Ne? Genau. Und dann gehen wir in den Turm rein. Ja. Dann können wir von oben nochmal runterfilmen. Ist bestimmt lustig. Ich kann dann gleich. Was ist das eigentlich für ein Turm? Willst du das mal sagen? ja, der Turm, das ist der Bismarckturm in Bad Kissingen. Ich wohne da, ja, Luftlinie 100 Meter weiter unten. Der ist im Sommer ganztägig geöffnet. Ich glaube jetzt noch 3 Tage. Dann macht er Winterpause. Der ist irgendwann in den 60ern tatsächlich erst fertiggestellt worden und in den 80ern vollendet. Also der ist alles andere als alt. Sieht sehr alt aus, ist er aber nicht. Ja gut, ist so ein kleines Ausflugsziel für die Kurgäste. Wandern und pilgern mal hier hoch, stellen sich oben hin, hast einen sehr sensationellen Ausblick über Bad Kissingen. Ja, Also ich habe auch gedacht, 1890 ist der gebaut worden. Nee, aber 1890 war der Bismarck da. ja, der war da und hat gesagt, da hätte ich jetzt gerne einen Turm. Ja. Genau. Ja, Es hat von ein der, bisschen von der gedauert. Idee, ne, von der Idee und der Gebung her ist es wie ein Motorrad gewesen. Also die Idee war da, der Idee war Wunsch, da, der Wunsch die war da. Ausführung ist gemacht worden und 100 Jahre später war es fertig. Es erinnert mich stark an ein großes Projekt in Berlin. Aber das nur am Rande, ja. Schöner Turm.
kann hier auch im Flugzeug landen. Ja. Wir haben hier ein KTM-Vorderrad mit einer großen Bremsscheibe. Meines Erachtens steht es 320 mm drauf. White Power Upside-Down Gabel, Open Cartridge. Was heißt das? Das ist ein offenes Dämpfersystem, ist aus einer Enduro. Geht wie die Pest. Mit einer Federvorspannung hier oben. Okay. Wo ist die? Ja, das kann man drehen. Okay. AX2 Lenker gibt es gar nichts mehr. Nee. Ganz selten. Von Magura, glaube ich. Ja. Schade eigentlich. Ja, der ist wirklich gut. Die wollen nur noch Fahrrad. Okay. Unsere Lichtmaske, das ist die Halterung von uns in Verbindung mit der Azerbis Lichtmaske. Und da das halt einfach eine Grableuchte näher kommt, sind da einfach 2 LED-Scheinwerferchen noch mit dran. Echte Geräte, wenn die an sind. Ja, die schauen geil aus. Die schauen jetzt schon hell aus. Die sind... Oh, okay. Jetzt ist der Sensor verbrannt. Okay. Jo, was wir vorhin schon gesagt haben, der Original R100R Tank mit dem Aufbautankdeckel, dem Enduro-Tankdeckel. Oh, sorry. Das ist was geknallt hat bei meinem Kopf. Achso. Okay. Passt der Deckel eigentlich auf den Tank? Ja, das ist der gleiche wie bei meinem Wüstentank. Dann 1000 Kubik, Original Krümmer. Da ist die 10. Schöne verchromte Ja. Vergaserdeckel. Lang da nochmal hin? BMW. Okay. BMW. Du hast das Spiel gesehen von der Bentley alten. BMW. BMW. Der Schalthebel ist modifiziert von Alpha Technik. Da hatten wir am Anfang die Adapterschraube noch nicht, aber jetzt gibt es das ja alles schon im Shop. Ne? Ja. Und große Füße passen auch drunter. Okay. Das ist der Original Was mit den Fußrasten? die Doppel-X-Fußrasten in gequälter Ausführung. Die haben schon einiges gesehen. Ne? Aber man sieht, er fällt viel weniger hin als du. Ne? Ja, der kann, glaube ich, Moped fahren, nicht so wie ich. Ja, Johannes. Leider, ich wollte es nicht so aussprechen. Nee, mach's ruhig. Das hast du mit dem Georg gemacht, jetzt kannst du es mir auch machen. Irgendjemand hat gestern gesagt, er möchte nicht bei mir arbeiten, weil ich soll mal in meine Videos reinschauen, dann weiß ich genau warum. Das verstehe ich. Also die Doppel-X-Fußrasten, Alpha-Technik Schalthebel modifiziert, ein R100 Schalldämpfer umgebaut. Und schimpft nicht über die Schweiße, der hat echt schlimm ausgesehen, als wir den gestellt haben. Ja. Der Aber war er nicht. ist extrem leise und Ja. das macht es wirklich extrem angenehm. Das Einzige, was fehlt, ist du. Nee, ist der Reflektor. Der ist verloren. Das sind, glaube ich, 25 Euro, oder? Ja, der muss da noch hin. So, dann haben wir hier noch ein gescheites LED-Licht. Wo? Leuchtet das schon? Ja. Ja. Das sieht man auch, wenn gebremst wird. Aktuell steht es auf der Straßenbereifung und die Stonemaster. Das ist eine Schwinge und ein 18 Zoll Rad, oder? Ja, aktuell steht es auf der Straßenbereifung und der Stonemaster, das ist noch in der Garage. Wir gehen da rüber, halber pro Federbein, erprobt und getestet. Die 1100er Schwinge mit dem 18 Zoll Umbau. Ja, und das ist auch ein cooles Gimmick. Das war damals von der 1200er. Ja. Zum Umklappen. Was ist das? Normales Fahren im Stehen fahren. Normales Fahren im Stehen fahren. Das ist ja cool. Ja, Das ist genial. man kann immer was entdecken. Ja. Jo, Ölkühler ist dran. In die Mitte verlegt. Wo ist der Ölkühler? Da sind noch die Bleche dran von der Verkleidung. Man vielleicht mal wegschraubst soll. Jo, fällt mir noch was ein.
So, jetzt wenn wir schon da sind, jetzt müssten wir noch mal auf den Turm rauf, ne? Ja, unbedingt. Mal schauen, ob die den richtig fertig gemacht haben. Genau. Wir gucken mal dann auf. Turm ist ein Muss. Also, Action. Ich sehe mich nachher auf der Mauer entlang fahren. Jo, ich finde es schön. Schöne Aussicht. Das ist jetzt Bad Königshofen. Königshofen. Wie das so im Tal liegt, ne? Das ist jetzt Bad Kissingen. Ich habe das schöne Fleckchen von Bad Kissingen noch gar nicht gekannt, muss ich sagen. Ich das weiß, waren in Bad Kissingen die Gradmelder damals stationiert. Und die sind mit einem Holzgewehr rumgefahren, weil die keine Bewaffnung haben durften. Und die haben dann gesagt, wie warm es ist oder was? Ne, die haben hier Übungsfahrten. Also da war ganz viel Militär. Krass, Das ist eine, Grad. das müssen wir natürlich erstmal einen Faktencheck machen dann. Ne? Ja, ich weiß, dass diese Gradmelder, die hier trainiert haben, bis nach Moskau gekommen sind. Kurz vor Moskau. Da gibt es noch ein paar Haben wir mit dem Moped auch Sportfahrer. fast geschafft. Ne? Da gibt es noch ein paar Sportfahrer, deren Väter sind damals da mitgefahren. Die sind dann später Motorsport begeistert gewesen. Die haben hier geübt. Ja. Oben, da wo die Kaserne von den Amis war, wo die Landebahn ist. Ah, da wo jetzt die Bundespolizei übte. Ja, genau. Oder? Das Wiesen, Ja. der Da muss es Flugplatz, gewesen- der kleine. Ja, da muss es gewesen sein. Ja, okay. Ja, das war alles Übungsgelände da oben. Und warum war das so arg bewacht? In Erlebach war das Kraftstofflager. Okay. Ein Kraftstoff war damals wichtig. Die hatten ein riesengroßes Kraftstofflager dort. Ja. So, okay, wir haben genug schön. erzählt. Wenn euch das Video gefallen hat, Sagt's uns. liked uns Instagram, Facebook, TikTok, TikTok nix. TikTok ist für Instagram. Kinder. Ne? Instagram, Instagram. Facebook und bei mir TikTok für die Kinder Ja, für die Kinder. oder wo auch auch sonst. für die großen Kinder. Wer Interesse hat an einem Motorrad, kann es drunter schreiben, kann eine E-Mail an SWT schreiben, kann mit uns in Kontakt treten. Wer sich zu lange Zeit lässt, der verliert, weil dann ist es weg. Ja. Wer eine, wie heißt das Motorrad nochmal? Wir warten noch auf, was ist dein letzter Preis? Ah, stimmt. Ja, ne, das richten wir einen extra Kanal ein, Ja, der klar. letzte Preiskanal. Mit den gebrochenen Deutsch, wir stehen da drauf. Okay. Ich überlege, ob ich jetzt springe. Da unten steht sie. Ja, wir haben sie mal der guten Ordnung halber aufs Podest gestellt. Da sieht man sie auch von oben ganz schön. Ja. Nee, also wer Bock drauf hat, einfach melden bei Manuel. Kein Problem. Sie ist jetzt auch drüben in Üchtelhausen. Wird jetzt nochmal durchgeguckt. Und dann denke ich, ist sie ready to race. Ja, für die nächste Rallye. Für die nächste Tour, Rallye. Reise. Egal. Viele so Kilometer hat sie gar nicht draufgekriegt, ne? Scheiß Corona dazwischen, ne? Das kam dann auch noch dazwischen. Noch mal ein bisschen krank dazwischen. Ja, nee, viele Kilometer habe ich nicht drauf gemacht. Nee. Und beim Vorbesitzer waren es auch nicht viele. Ich weiß tatsächlich nicht mehr wie viele, aber ich habe damals extra ein Motorrad gesucht, unverbastelt mit wenigen Kilometern. Also sie hat irgendwie damals zwischen 20.000 und 25.000, meine ich mich zu erinnern. Müsste ich vielleicht noch mal nachgucken. Aber sehr viel mehr hatte sie nicht gehabt. Ja. Jo, Schön. dann sage ich danke fürs Zuschauen. Euer Manuel mit Andi. Gute Zeit. Haut rein. Ciao. Ciao.